Ich glaub, man merkt nicht, dass ich Spaß hab, oder? Raketen scharf. Ich lass euch das mal unkommentiert. Ah, überhitzt. Alter, das ist so richtig abgedreht. Voll geil. Ja, fast schon absurd. Alter, ich hatte schon lange nicht mehr so viel Spaß an einem Videospiel wie an diesem. Heilige Scheiße, ist das geil. Müssen wir? Nur schauen, wo wir hin müssen. Da ich nämlich schon wieder mal keine Ahnung hab vor lauter Spielen, weißt? Aber ich nehme mal an, wir müssen einen Stock höher. Raketen, danke. Alter, ist das geil. Nö, hier ist eine unsichtbare Wand. Mal ein bissel. Ah, ich glaub, hier müssen wir entlang. Ja. Ich sehe sie. Ah. Wir kriegen Besuch. Ich kann ihr helfen, wenn sie mich lässt. Da ist was faul. Ich würd sagen, da ist nichts faul, das ist Alma. Weg von mir! Ja. Hier rein. Hier ist nichts. Da bist du. Auf geht's. Griffin braucht Hilfe. Los! Unterstützen Sie Griffin. Da drüben habe ich sie gesehen. Was zum Teufel? Griffin! Bleib weg, verdammt! Oh, Scheiße! Nein! Griffin! Ich würde sagen, Griffin bekam eine Analsonde. Oh nein! Oh mein Gott! Griffin! Was zum Henker ist hier? Mist! Tja, Mädchen. Wir müssen los, Beckett. Kannst dich ja glatt bei Alma bedanken. Oh oh. Ich werde verrückt. Ja, sicher. Es läuft ein amoklaufendes Mädchen herum und du wirst verrückt. Mich schüttelt's überall. Ja, ich kann dich auch gleich schütteln. Lass uns hier raus, Beckett. Ja, ich warte nur auf dich, du Zaukerl. Wo ist sie denn jetzt? Mensch, das ist ja auch so ein räudiger Dampfverschluss, die Frau. Wo bist denn? Hallo? Ah, hier. Brauchen Sie eine Mitfahrgelegenheit, Lieutenant? Ja. Ah. Wo ist Griffin? Lass uns einfach hier raus, Sergeant. Mist. Lieutenant, was zum Henker geschieht hier? Keinen blassen Schimmer, aber wir sind mittendrin. Und was ist da draußen passiert, Lieutenant? Ich habe sie noch nie so erlebt. Sie tötete Griffin. Wer? Alma. Sind Sie sicher? Ich bin mir über gar nichts mehr sicher. Sich mit angepissten toten Mädchen rumschlagen, hatte ich mir nicht vorgestellt. Dann suchen wir doch diesen Snake Fist. Wir sollten uns hier aufteilen. Keegan, die Wunde? Sind Sie sicher, dass Sie fit sind? Ich werd's durchstehen, Lieutenant. Gut, also das hier ist Aufklärung. Fangen Sie keine Kämpfe an. Beckett geht mit mir. Du brauchst den, Keegan! Dein Einsatz, Kumpel! Du brauchst den Beckett nicht so anschauen, der redet nicht viel. Denkt dran, Aufklärung. Keine Sorge, LT. Ich bin nicht schießwütig. Also, Beckett, suchen wir Snake Fist. Ja, Mädchen, Abschnitt 5. Provokazioni, Bomboni. Wade Elementary, was ist das? Es wird immer besser. Was will er in einer Grundschule? Egal. Lass uns rein da. Keegan, melden. Nichts zu berichten bis jetzt, Lieutenant. Außer noch einem Migräneanfall. Aber siehst, auf dieses PDA hab ich bis jetzt eigentlich noch nie geschaut. Suchen Sie Snackefist. Müssen wir uns einen anderen Weg suchen. Hier wird es irgendwo einen Weg geben. Da, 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 da. Klick, klick. Bitte nochmal sowas mit dieser Power-Rüstung. Das war ja mal geil. Die Musik dazu, da hat alles passt. So richtig abgedrehter Rotz. Kommen wir hier irgendwo rein? Nö. Mädchen, du brauchst mich nicht so doof anschauen wie eine ausgeschaltete Waschmaschine. Tu irgendwas. Weiß nicht, nimm einen Strickkurs oder einen Masturbationsunterricht, man weiß es nicht genau. Ja. Auf diesem Weg kommen wir nicht rein. Es muss aber einen Weg geben. Ja, probieren wir diesen hier, du Trampel. So. Hinunter. Keegan, wir sind unterwegs in die Schule. Verstanden, Lieutenant. Ich nähere mich von Süden aus an. Gut, wach bleiben. Was, wach bleiben? Was hast du für ein Problem? Rotkehlchen, Marienkäfer, vielleicht Leseübungen oder so. Mädchen. Ich bin ja eh ein gutmütiger Arsch, aber du gehst mir auf die Nüsse. Warte mal, mein Funk spinnt gerade. Ach, egal, weiter. Es ist nur Alma, die sich grad wieder mal meldet. Oh. Sie ist ja nur ein Teenager, der Amok läuft. Das muss man doch verstehen. Ob der Schaden hier von einer Explosion oder einer Schießerei stammt. Wahrscheinlich beides. Das überlasse ich ganz deiner Fantasie, Mädchen. Armacham, hier sind wir richtig. Wir sind die ganze Zeit schon richtig, du Flöte. Anwesende: Mike Andresen, Kelly Branch, Leon Brunne, Brian Frank, bla bla bla. Alle Schüler, die mehr als 2 Tage in einer Woche fehlen, müssen sich direkt nach Wiederankunft im Sanitätsraum melden, um sich die versäumten Dosen an Zusatzstoffen verabreichen zu lassen. Toll! Fallout lässt grüßen, meine Kinder. Na komm. Oh, Mist! Kannst du irgend mal was Intelligentes auch von dir geben oder bist du nur... Pass bloß auf, Beckett. Was soll denn passieren, Mädchen, ha? Mehr wie neu laden kann ich nicht am letzten Speicherpunkt. So. Upsi. Beckett, hörst du mich? Ich weiß nicht, was eben passiert ist. Ich muss kurz weg gewesen sein. Als ich aufsah, warst du weg. Ich schwöre, eben war hier noch eine Tür. Ich werde zurückgehen und einen Weg hineinsuchen. Ja, tu das und lass mich in Ruhe die nächsten 300 Jahre, danke. Aha. Scheiße. Ich muss sagen, das Spiel lässt sich immer was Neues einfallen. Ah, hier bin ich. Darf ich auch Klavier spielen? Nö, ich darf nicht. Danke. Ah, Nö, hier ist nichts. Nichts, was mich irgendwie weiterbringt. Gar nichts. Nee, wart e bissel. Die Taschenlampe lass bitte an. Dankeschön, Meister. Nee, Pistole brauch ich nicht mehr. Ich spar schon so mit den Raketen und mit der Scharfschützenmunition. Mir war danach. Hä? Da seh ich die ganze Zeit irgendwie etwas. Anscheinend, gell? Wart e bissel. Hier war das Klavier, der Klaviertyp. Der Klavier-Heinrich. Puh. So. Da rollt was auf uns zu. Ich habe Unbehagen im Schritt. Da rollt sich glatt zusammen mein künstlicher Darmausgang. Helfer. Was ist das? Ah. Toll. Dieser Arsch greift mich einfach an, weißt? Ganz kapieren tu ich diesen Abschnitt jetzt nicht, aber das soll jetzt dem Ganzen keinen Abbruch tun. Da war Alma, glaub ich. Die Silhouette verriet, es war Alma. Scheiße. Egal. Ja, ich kenn mich jetzt nicht mehr aus, ehrlich gesagt. Ah! Ach so, Alma wird von diesem Dings verfolgt, oder? Oder hab ich mich da jetzt täuscht? Das täuschte mich. Wie gesagt, momentan versteh ich eigentlich nichts mehr. Ja, wo muss ich denn jetzt hin, Alter? Ja, wenn selbst die Verwirrung verwirrt ist. Okay. Ich versuch mich jetzt mal hier so irgendwie durchzuschlagen. Okay, beim nächsten Speicherpunkt machen wir wieder Pause. Siehst du mich nicht? Siehst du mich nicht? Ich werde dich finden. Mädchen, könnte man sich nicht auf eine Tasse Tee und vielleicht ein bisschen auf eine Tasse Tee und Zigaretten einigen, ha? Wenn du willst, du kriegst auch einen weißen oder einen guten, deftig großen Kaffee Latte Macchiato mit Schokoladenerguss. Also dann, ich wünsch dir was. Ich hoff, du hast jetzt ein bissel an Spaß gehabt an der ganzen Geschicht. Bis zum nächsten Mal und bin gespannt, was da noch kommen mag. Baba derweil.